So, also, hier haben wir um mal so ein paar Herrschaften, beziehungsweise hat der Lionel ein Video upgeloadet. Und zwar, was ist Adjektiv sexy, schön und muschi? Bravo, Lionel, da ist auch mal ein Banger-Titel. Also da hast du auch mir mal etwas überlegt. Da muss man wirklich auch mal, und mal klatschen, einfach mal klatschen. Also Kuss geht raus, das ist wirklich auch mir ein unglaublich guter Titel. Ey Maelo, du bist der schönste Schweizer YouTuber. Na, also, ja, ich habe ja auch eine große Konkurrenz, das ist kein Problem. Nein, danke vielmals, danke wirklich vielmals. Da müsst ihr euch jetzt kurz die erste Kandidatin einziehen und dann merkt ihr, was das für eine ist. Beziehungsweise, wo, da haben sie wirklich zu viel Hirnflüssigkeit rausgespritzt und in die Lippe gespritzt. Was ist eure Nachricht an uns Nicht-Zürcher? Was, unsere? Uns Nicht-Zürcher. Wir, die keine Zürcher sind. Ja. Schon nur, wie sie steht. Digga, es triggert mich, es nervt mich wirklich, wenn ich die so sehe. Ich keine Ahnung, wieso. Zürcher. Was ist eure Nachricht an uns? Nachricht? Ja, eure Message an uns Nicht-Zürcher. An euch Nicht-Zürcher? Ja! Ey, wie lange habe ich zum die Frage? Bleibt, wo ihr seid. Bravo. Auf jeden Fall, der ein oder andere Quadratmeter Lippe, die sie da auf ihrem Gesicht hat, könnte sie sich auch ersparen. Sali zusammen, hier ist der Lionel. Ich bin heute nach Zürich gegangen. Sali, Vor 3 Jahren habe ich Lionel. hier mal Interviews gemacht. Und sagen wir es so. Lionel, dann noch ganz jung, ohne so klassische Clickbait, dann noch, kommt das auf Swiss Meme? Heute, was ist Adjektiv? Sexy, schön, muschi. Alles klar, Lionel? Zürcher haben nicht so gut abgeschnitten. Heute stelle ich Ihnen nochmal die genau gleichen Fragen und schaue, ob sie sich in diesen 3 Jahren ein bisschen haben können verbessern. Viel Spaß! Ihr sind die Tollsten, die Besten, alles. Das soll ich ja sagen, oder? Ja. Du bist ein Zürcher? Ja. Ja, okay. Wenn ich jetzt dir das Wort Zürich sage, welche drei Adjektive kommen dir da in den Sinn? Niederhasli. Das ist ein Name. Was ist Adjektiv? Was Adjektive sind. Adjektiv, weiß auch nicht, was das ist. Keine Ahnung. Sieht man das nicht so, dass das Zürcher Schulsystem eines von der härtesten ist oder schwer ist? Sehen wir das nicht? Weil das, ja, merke ich jetzt nicht. Was ist Adjektiv? Wunderschön. Ein Loi. Das ist ein Name. Schön. Ja, okay, ein Adjektiv. Sexy. Muschi. Wer kennt's nicht? Adjektiv. Muschi. Wie bist du drauf? Ja, Bro, ich bin ein bisschen Muschi drauf, ganz ehrlich. Das Wort Zürich sagt. An welche drei Adjektive denkt er als Erstes? Arrogant. Arrogant, Arroganz. Okay, gut, ja, lassen wir durchgehen. Partylöwe. Feiern, also ja. Das ist ein Verb. Ja. Ja, arrogant. Hässlich. Wie viele Einwohner hat die Stadt Zürich denn eigentlich? Oh Gott. 20.000, keine Ahnung. 20.000. 20, aber wo? Ich frage mich manchmal wirklich, wo findet der Lionel sättige Menschen? Wo findet der Lionel die Leute, die auf sättige Ideen kommen, dass Zürich 20.000 Einwohner hat? Was sagst du? Ich weiss Komm nicht nicht, raus. 15.000 oder so. Also nicht sind wir raus. jetzt da bei dem Aufnahmeverfahren? Ich weiß nicht. Hast du den Schweizer Pass schon? Ja, habe ich, aber ich habe Gott sei Dank kein Von wem hat sie die Rose bekommen? Von wem hat sie die Rose bekommen? Schreibt es mal in den Chat, von wem hat sie die Rose bekommen? Ja, ich hätte ein paar gute Tipps. Von ihrem Sugar Daddy? Von Milo? Von mir ganz sicher nicht, nein. Von Mark Galaxy, ja, der hat es nötig, ja, das hier. Weiter. Prüfung müssen machen. Das ist erst nachher gekommen. Also, next. Ein paar Tausend. Wie viel Tausend? 25. 25.000, was sagst du? 25.000 Einwohner Zürich. 430.000. Dankeschön. Jetzt Jetzt. seht unsere Dummheit. Nein. Doch. Bist du auch vom Thurgau? Nein, St. Gallen. Man hört es voll nicht bei dir. Ah, zum Glück. Hey, du bist schon die zweite St. Gallerin heute, die ich Aber mal langsam gehen wir das auf die Sache mit St. Gallen und so, mit dem hohen Dialekt. Drauf geschissen auf der Dialekt. Höre, St. Gallen dissen. Der Spruch «Hopp St. Gallen in Ballen» habe ich, glaube, auch schon mehr als 10 Mal gehört. 20, 100. Bitte führ den Satz für mich zu Ende. Als Basler in Zürich sollte man. Geld haben. Als Basler in Zürich sollte man. Einfach aufpassen und zurück auf den Basel. Das heisst, du findest, es hat zu viele Nicht-Zürcher hier in Zürich? Nein, nicht in Zürich, sondern allgemein. Auf der Auf der Welt? Wir haben da die neue Bachelorette. Ja, ich will mich bei Bachelorette bewerben. Also als Bachelorette. Welches ist denn Ich sage nicht. Der höchste Sage Berg nichts. von der Schweiz. Der höchste Berg ist das Matterhorn. Von der Schweiz? Matterhorn? Matterhorn, oder? Matterhorn liegt Alle Leute Matterhorn, Matterhorn, So weit eigentlich. Matterhorn, Matterhorn. Aber ganz ehrlich, wenn ich ehrlich bin, ich wäre wahrscheinlich auch nicht sofort auf die Teufelspitze gekommen, sondern ich doppel zuerst irgendwie Mont Blanc oder so gesehen. Mann, Mann, Mann. 9 Franken. Ich werde jetzt nichts Falsches. Ich weiß nicht, ich weiß es nicht. Matterhorn. Nicht ganz. Nein, der ist Dreispitz. Egal, ich sag auch Loch. Jungfrau Loch. Ja. Ja, Jungfrau Loch! Welches sind die drei das hätte er auch nicht Titel können packen. Jungfrau Loch so. Jungfrau Loch. bevölkerungsreichsten Städte von der Schweiz? Niederhasli. Bülach und Dietiken. Welche Schweizer Kantone fangen mit dem Buchstaben S an? Ah, welche Schweizer Kantone fangen mit dem Buchstaben S an? Einfach schreibe gerade die ersten paar drin. Was würde ich sagen? Schaffhausen, Schweiz, St. Gallen, Solothurn und was noch? Gibt's noch? Es gibt sicher noch etwas. Habe ich etwas vergessen? Habe ich etwas vergessen? Ich habe etwas vergessen. Safe etwas vergessen. Schweiz? Ja. Schweiz, ja? Ja, aber das habe ich alles gesehen. Das habe ich alles gesehen. Von wo bist du? St. Gallen! Hey, das gibt's doch nicht. Habe ich gesehen. Was ist eure Nachricht an uns Nicht-Zürcher? Oh, jetzt. Ja. Uns Nicht-Zürcher. Wir, die keine Zürcher sind. Zürcher. Was ist eure Nachricht an uns? Nachricht. Ja, eure Message an uns Nicht-Zürcher. Oh, euch nicht Zürcher. Es muss jetzt zuerst noch sozusagen die Akustik und abblocken von den gespritzten Lippen. Ja! Ey, wie lange habe ich um die Frage? Bleibt, wo ihr seid. Bleibt dort, wo ihr seid, und kommt nicht auf Zürich. Kommt da hin, habt Da habe ich keinen Bock auf Zürich. Spass. Und nicht freiwillig. Schaut auf euch. Kommen in den Ausgang. Junge Leute, wenn wir ihnen als ältere Herrschaften auf der Straße begegnen. Dass sie nicht so schlampig sind, alles wegwerfen und dass sie ein bisschen, ja, wie soll ich sagen, einen Anstand lernen. Genau, Anstand lernen. Ihr, die Jugend hier, die am Start sind, wir müssen auch mal ein bisschen anständiger werden zu den alten Leuten von der Gesellschaft, oder? Wir müssen ihnen zeigen, wie es funktioniert auf dem Handy, dass man es nicht so dreht. Hä, wie funktioniert jetzt das? Wieso geht's jetzt nicht? Wo muss ich drücken für aus der App raus? Hä? Genau. Also der Lionel hier immer noch, der Sunny Boy von Zürich, er ist ja am Start. Checkt auf jeden Fall sein Video aus. Hat mich sehr, sehr gefreut, auf das Video zu reagieren. Like ist da. Is the loneliest thing that you'll ever do. Two can be the last one. It's the loneliest number since the number one.